Ich gratuliere ganz, ganz fest zu diesem Weltmeistertitel und ich bin super froh für dich Stefan, mach weiter so und ich glaube die ganze Schweiz ist stolz auf dich, auch ich hier in Amerika, ich konnte es zum Glück mitverfolgen am Fernsehen und ich hoffe wir sehen uns bald wieder mal. Bis dann, ciao.